Mechanisierung der Landwirtschaft begonnen hat. Man kann sagen, die allerersten Vorläufer waren auf einer internationalen Technikausstellung in Deutschland schon 1921 zu sehen. Da war es noch kein richtiger Traktor im herkömmlichen Sinne, aber immerhin der Motor war ein liegender Einzylindermotor als Zweitakter, als Glühkopf ausgebaut und so hat sich das weiterentwickelt. Lanz Bulldog zeichnet sich eben dadurch aus, dass die Maschine einen großen Kolben hat, der waagerecht läuft, der läuft immer vorwärts, rückwärts in der Maschine. Ich gehe jetzt mal rüber auf die Rasenfläche. Alle Interessierte möchte ich mal bitten, schaut mal rüber, guckt mal zu, ich erkläre euch mal, wie so ein Bulldog gestartet wird. Ja, da bin ich ja mal gespannt. Rüber. Und die Eltern und die Kinder, schaut ruhig zu. Abstand ist groß genug, es kann nichts passieren. Das ist eingeübte Technik über viele Generationen hinweg. Ja, hallo, herzlich willkommen hier bei mir. Ich bin der Güntgemeier aus dem Klosterbauerschafter Alttraktorenverein. Herzlich willkommen. Ja, wie wir sehen, Lanz Bulldog, den werden wir gleich vorglühen. Ich habe schon mal so ein bisschen was vorbereitet. Ich kommentiere das auch im Einzelnen und wenn ich dann Hand anlege, dann wird Fred auch noch die Zwischenschritte erklären. Aber jetzt gebe ich mal ganz kurz zu unserem ersten Vorsitzenden rüber. Der wird bestimmt auch einmal Hallo zu euch sagen. Ja, hallo. Ich bin der Fred hier, der Vorsitzende der Klosterbauerschafter Alttraktorenfreunde. Ich darf euch auch alle recht herzlich begrüßen hier bei diesem schönen warmen Wetter. 5 Grad weniger, hätten es auch getan. Aber es wird gleich noch heißer. Wie Dirk schon richtig kommentiert hat, das geht nur mit Feuer, wenn man solch einen unbequem starten will. Und wird sicherlich die ersten Schritte jetzt machen wollen. Das heißt also die Heizlampe, die wird vorbereitet oder hast du vielleicht schon vorbereitet. Ja, vielen Dank. Ich übernehme mal ganz kurz, um die Details so ein bisschen vorzustellen. Hier ist die Heizlampe, was Fred schon erklärt hat. Mit dieser Heizlampe wird vorgeglüht. Der Bulldog ist ein Dieselmotor, Einzylinder, Zweitakt Dieselmotor. Der Kolben läuft vorwärts, rückwärts, da der Zylinderkopf, hier die Einspritzdüse und da unten runter die Zündnase oder Prallteller oder wie man das nennen will, die wird vorgeglüht. Die Einspritzdüse spritzt genau auf den Zündteller und dafür ist die Heizlampe da. Der Zündteller muss geglüht werden. Das Prinzip ist, was ich eben schon sagte, aus den 1920ern. Der Dieselmotor wurde um die Jahrhundertwende erfunden, also zu Beginn des 20. Jahrhunderts, irgendwann 1890, da lief der erste Dieselmotor. So alt ist die Technik. Diesel heißt, ohne Vorglühen kann der Motor nicht arbeiten. Es ist ein Selbstzünder, Zündkerzen sind hier nicht drin. Einfach die Hitze muss vorher da sein, sonst läuft der Motor. Und diese Hitze müssen wir jetzt erstmal an den Zylinderkopf bringen. Das macht die Heizlampe. Da ist Benzin drin, da wird gleich ein bisschen Benzin in die Vorwärmschale gemacht und dann wird es angezündet und der Glühkopf wird gleich beglüht. Ich mache das jetzt mal, ich gehe mal wieder auf den. Ja, danke dir, du hast es schon mal sehr gut erklärt. Wir kommen jetzt die Heizlampe vor, dann wird sie entzündet und unter den Glühkopf eingehandelt. Also wie er schon sagt, ganz normales Benzin. Es wird nur ein bisschen mehr Luft aufgepumpt, damit also noch ein bisschen mehr Feuer gleich kriegen. Eine kurze Minute dauert das. Damit die Heizlampe richtig brennt, muss die auch erstmal vorgewärmt werden. Und ist ein kleines Schälchen, ist jetzt Benzin drin, das brennt. Jetzt wird erstmal die Heizlampe warm gemacht und dann kann ich die öffnen
das Training ist auch schon mal ausprobiert. Gucken wir mal, ob wir die vorsichtig öffnen. Und dann kommt schon mal so ein bisschen mehr Benzin. Dann kommt schon mal ein bisschen mehr Benzin im Steigrohr an und dann wärmt die Heizlampe vor. Ja, man muss immer ein bisschen vorsichtig hantieren, nicht so viel Benzin auf einmal, sonst spritzen Benzintropfen hoch, brennen natürlich auf die Finger, das ist nicht so gut. Aber wenn man das vorsichtig macht, ist das System sicher, hat über viele Generationen hinweg funktioniert und wird auch hier funktionieren. Die Heizlampe fängt jetzt an, dass die Flamme oben auch heiß ist und ich kann jetzt die Heizlampe direkt unter den Zylinderkopf stellen, dort wo der Fallteller ist. Ich hänge das Ding mal ein, übergebe mal ein Fred. Ja, prima, Achtung. Feuer ist da. Ich bin unter den Glühkopf untergehangen. Ich bin gleich noch ein bisschen abgepumpt, damit die Flamme sieht. Und den Fall der Autobahn wird. Ja, wir fahren uns zunächst an den Türzeit schon mal extra Pulver für den Eingang, haben das jetzt noch Wettbewerb gemacht. Auch dies Jahr mal ein bisschen schieben, da waren die Zeiten um 1 Minute, 1 Minute 20, war so die erste Pulver richtig. Das war heute an den Schrank, weil wir die nicht fertig machen. Eingeschoben wird. Wenn man das Lenkrad also mit in die Kneipe nimmt, kann einem nie der Bulldog geklaut werden. Im Monolenkrad läuft nichts. Ja, wie Fred schon genau richtig sagt, das Vorbild dauert 5 Minuten. Hier in dieser großen runden Seitenschwung oder in der großen runden Verkleidung verbirgt sich das Schwungrad und die Riemenscheibe. Hier sitzt die Schwungmasse des Motors, ebenso auf der anderen Seite. Um den Motor zu starten, muss ich gleich von Hand ordentlich einen Schwung da reingeben und wenn der Glühkopf, der Zylinderkopf heiß genug ist, dann folgt auch die erste Zündung. Interessant ist hier vielleicht zu bemerken, wenn ich den gleich drehe, drehe ich den erstmal in die falsche Richtung. Dann geht der Kolben vor den oberen Totpunkt, geht aber nicht über den Totpunkt, sondern schlägt zurück. Dann aber schon mit etwas Dieselkraftstoff und er geht dann in richtiger Drehrichtung, nämlich rechts rum, über den Totpunkt und macht die erste Zündung. Die ist ausreichend stark, sodass der Motor dann weiter dreht, weitere Zündung und dann nachher hoffentlich auch rund läuft. Ganz wichtig hierbei ist, bevor man das Ganze macht, immer den Leerlauf reinmachen. In beide Gänge, so, nicht, dass die Maschine anspringt und fährt einen selber über den Fuß. Und hier sind jetzt so viele Zuschauer, dann hätten wir hier auch ein größeres Problem. So, wir haben hier fast neutral eingestellt. Das Getriebe ist frei. Etwas Kraftstoff muss er im Leerlauf haben, sonst springt er auch nicht an. Ja, das ist das Vorbild. Dauert hier mindestens 5 Minuten. Tatsächlich ist es so. Jeder Diesel-Pkw, der heutzutage von Ihnen gefahren wird, braucht genau dasselbe. Der muss genau so vorgeglüht werden. Man macht es aber nicht mehr mit offenem Feuer, sondern mit Hochleistungsglühkerzen. Die sind im oberen Zylinderkopf verbaut und fangen bereits an zu glühen.
wenn Sie Ihren PKW öffnen, dann ist alles computergesteuert, die Automatik drin, der Fahrzeughalter nähert sich mit seinem elektronischen Schlüssel, der Bordcomputer sieht, da steht gleich ein Start bevor und es wird über den Bordcomputer das Vorglühen ausgelöst. Man sitzt im Auto und dann kann man meistens auch schon direkt starten, aber man merkt gar nicht, dass der Computer schon 10 oder 3 Sekunden vorher den Vorglühzustand oder den Vorglühprozess ausgelöst hat. Letzten Endes ist die Technik Diesel, der Diesel ist Selbstzünder, gleich geblieben. Hier haben wir jetzt einen Lance Bulldog, Baujahr 41, 5 Liter Hubraum, wie gesagt, voll waagerecht, wiegen, das ist bei allen Bulldogs so, auch bei den Machbar, dem Nachbau. Und so funktioniert der Bulldog. Hier vorne ist der Kühlwasserkasten, der Aufsatz, hier ist der Tank, hier ein Öltank, der Motor hat eine Verlustschmierung, Öl braucht er natürlich auch, das wird über kleine Pumpen hineingepumpt und wird dann über den Kolben verbrannt. Etwas Lecköl muss aufgefangen werden, da sitzen kleine Auffangbehälter, aber das ist die Technik. Ich pumpe jetzt nochmal die Heizlampe nach, dass wir richtig Zündtemperatur kriegen. Die Glühnase muss richtig ein bisschen glühen und dann wird er auch gut anspringen. Ich übergebe wieder zu Fred. Ja, danke dir. Das war ausführlich berichtet. Wir pumpen aber noch ein bisschen nach. Sicherlich schon gleich im ersten Startversuch probieren. Ja, der Dieter war eben auch schon auf der richtigen Drehrichtung. Hier vorstehen rechts rum. Das kann genauso gut sein, wenn er gleich läuft, dass er links rum. Also die ganzen Vorwärtsgänge werden alles Rückwärtsgänge, weil der Motor links rum ist. Da wollen wir mal gucken. Ich habe es beim ersten Mal das noch rechts rum. Bevor es nicht losgeht, der Dieselhahn wird aufgemacht und dann hier ist die Einspritzpumpe, da gibt es gleich 2, 3 Wolkenstöße Kraftstoff vorab. Der Kraftstoff kann man schon verdampfen in den Zündteller und dann wird der Bulldog in die verkehrte Richtung gedreht. Das verdampfte Diesel-Luftgemisch macht dann hoffentlich die erste Zündung und das dann hoffentlich der Bulldog auch richtig läuft. Schauen wir mal. Ich gucke noch mal rein. So langsam fängt auch unten der Zündteller an zu glühen. Wenn man so lang da reinguckt, kann man sehen, dass unten erste leichte Glüherscheinungen beim Eisen zu sehen sind. Eisen glüht bei 400 Grad, fängt es an, ganz dunkel zu glühen. Bei 500 Grad kann man es auch bei Tageslicht schwach glühen sehen. Ja, 400-500 Grad ist die Zündtemperatur, die man hier auch braucht, ist aber im modernen Dieselmotor nicht anders. Ich gucke nochmal und dann haben wir gleich sofort unseren ersten Startversuch. Ein letztes Nachpumpen. Sieht schon gut aus. Noch ein bisschen Kraftstoff einspritzen. Einmal in die Hände spucken und nicht verkehrt sein. Weil der dreht rechts rum. Alle, die hier stehen, sehen das. Der läuft rechts rum beim ersten Mal. Mehr kann man nicht verlangen. Der Kandidat hat 100 Punkte. Ja, das ist eben der Vorteil beim Lance Bulldog. Wenn man die ganzen Prozeduren sorgfältig macht, springt dieser Dieselmotor immer an. Also auch bei minus 15 Grad ist es ohne weiteres möglich, genau so diesen Dieselmotor zu starten. Er hat keine Batterie, keinen elektrischen Anlasser. Man muss
die Vorbereitung richtig machen und den Schwung ausüben und der Lance Bullock springt an. Jawohl. Dieser Lance Bullock kommt aus der DDR, deswegen hat er so ein bisschen andere Kotflügel und hinten ein anderes Zuchtmaul. Wir verwenden den Bulldog hier bei uns im Verein alle 2 Jahre zum Kornmähen, deswegen ist auch der Mähbinder dahinter. Die alte Maschine funktioniert immer noch und tut ihren Zweck. Da kann man nur hoffen, dass es auch noch lange so sein wird. Jetzt brauchen wir ein bisschen mehr Kraftstoff, kann er aber auch kriegen. Ja, liebe Anschlussfreunde, ich kriege gerade die Frage, wie alt ist das Fahrzeug? Der Bulldog ist beim Baujahr 1941, damals herrschte noch Zweiter Weltkrieg und Metallverbot. Da hatte man noch keine Messing-Elemente, die sind nachträglich angekommen. Ja, die ganze Maschine ist jetzt knapp oder ca. 80 Jahre alt. Es handelt sich um einen Lance Bulldog mit 5 Liter Hubraum und 20 PS. Die andere Ausführung sind die großen Bulldogs mit 10 Liter Hubraum und 35, 40 oder 45 PS.